Das weite, todesmüde Schweigen, die kalte Klarheit in der Luft, die Bäume mit den kahlen Zweigen auf frischem Schnee ein blauer Duft und drunter all das junge Leben, um dessen stillverborgenes Sein schon ahnungsvolle Träume schweben von einer Welt im Sonnenschein. Januar von Emil Besser Januar von Emil Besser Januar von Emil Besser